Die Woche fangen wir mit Feuer und Flammen an. Hey. Ich bin nämlich ganz Feuer und Flammen für unsere Outdoor-Küche. Und jetzt, Sonntagmorgen, gibt es Rührei und 3 Minuten Ei vorausgekocht auf unserer Outdoor-Küche. Tell them you're dreaming. We need more dreamers like you. Tell them you're dreaming. Cause dreams lead to things that you do. When you see in your mind what can be, then in time you just might make your dreams come true. Kommen in Dresden, die Woche fängt an. Und eins ist klar, ich find's schön, bist du da. Hey! Hallo zusammen! Hey, schaut! Riesen Freude habe ich an diesen Rühreiern und 3 Minuten Eier und Tee und Kaffee ist auch schon gekocht worden. Der Outdoor-Küche verhebt! Yes! So schön! So richtig, richtig schön! When I was younger, they told me I was no good, but I was a dreamer, and so I knew that I would. Im Moment, wo nicht immer alles rosig ist, weißt du, was mich was mich hilft zum Weitermachen, mein Krone richten, so wie Marianne sagt, und weitermachen, ist mein ganzes Leben. Und es wird auch in Zukunft immer so sein. Am Schluss kommt es immer gut. Egal was ist, es ist immer gut. Das Universum ist auf meiner Seite und ich auf der Seite vom Universum. Und darum weiss ich, es kommt immer gut. Egal wie es kommt gut. Und das ist das einzige Video, das ich heute am Montag mache. Mal schauen, was der Rest der Woche passiert. Aber es wird sicher irgendwie gut. Change up the scene with stuff I dreaming. One that came true was making music and you. Jene sind schon lustig. Oder Tiere allgemein. Sie trinken lieber aus der Pfütze als aus dem sauberen Wassernapf, trinken sie aus der Pfütze raus. Das ist auch eine Variante, oder? Anscheinend hat es mehr Geschmack, wenn es dreckig ist. Can make up whatever you wanna do and go dream it too. Hey. Persönlich finde ich fast das Schönste am Gärtner oder an einem Gemüsegarten ist nicht das Ernten, wobei das ist schon auch sehr geil und das Essen, aber nein, das Wachsen. Zuschauen, wie es wächst, zuschauen, wie es sich entwickelt, die verschiedenen Stadien. Das finde ich fast das Geilste. So tell them you're dreaming. We need more dreamers like you. Tell them you're dreaming. Cause dreams Ja. lead to things that you. Bier an der Bar haben, ist ja schon schön und recht. Aber da muss auch das Leergut runter. Genau. Das ist auch ein Grund, wieso wir eigentlich auch Bastartel brauchen. Also bis zum heutigen Tag haben wir noch kein Feedback bekommen vom letzten Aufruf im Video. Aber du, nochmal probieren. Geht viel mehr drüber als studieren. 4 aufs Mal, das mag ich jetzt mal. Bei der Diskussion, was ist ein Mann, frage ich mich auch immer, bin ich Mann oder Esel? Ha! When you see in your mind what can be, then in time you just might make your dreams come true. Ich bin natürlich nicht so schnell unterwegs wie meine Frau. Und ich muss immer wieder stehen bleiben und filmen und die Aussicht geniessen. Ach, ist voll schön. Don't be a Ja, naysayer, Tindlis. be a yaysayer. Don't be a doomsdayer, say a dream prayer. Gell, Claudia? Ja. Ja. Terrassen, 6 Stück sind schon mal drinnen. Und die restlichen 4. Und jetzt wieder mal einen Haken auftragen. Das sind auch nur noch 4. Also jetzt respektive nachher nur noch 3. Und dann haben wir all da oben. Ich bin immer noch sehr dankbar, Dorin, dass wir von dir all die Häge bekommen haben. Die muss ich jetzt irgendwann einfach mal verbauen. Aber wir wissen schon wo. Und jetzt den wir halt noch mal tragen. So ist es. Eins nach dem anderen. Ja, nicht schnell. Ja, nicht zu langsam. Einfach so, wie wir es können. Whether it's world peace or climbing the Himalayas,
sind in den letzten Zügen, haben es bald geschafft, um den Zaun hier aufzutragen. Ah, dann brauchen wir unbedingt ein Sirüppli, gell? Hat jetzt doch recht Durst gegeben. Ja. Dann geht es weiter mit Geissen umziehen, dann noch für die Esel schauen, noch ins Weidegebiet und dann... Ich habe mit dem Sagessen schon mal gespielt. Mit dem Sagisch? Wie sagen wir denn? Ich weiss nicht, was du... Sense. Hä? Mit der Sense. Mit der Sense wird der Colin heute noch spielen. Ja, weil ich will noch ein Swan-Video aufnehmen. Ja dann, viel Spaß. All kinds of dreams come true. So tell 'em you're dreaming. Jetzt bin ich gerade so am Aufnehmen für meine kurz und knackig Video zum Thema Swales. Hast du es schon gesehen? Weil es ist sicher schon draussen, bis du das jetzt siehst. Ja, wenn du es noch nicht gesehen hast, kannst du schauen, was so ein Swale wirklich ausmacht im trockenen Wallis. And then tell somebody else. Tell 'em you're dreaming. Don't keep your dreams to Ich bin jetzt yourself. schon 20 Minuten daheim und immer noch am Schwitzen, weil dort 3 Harassen voller Bier habe ich am Stock aufgetragen. Ja, jetzt muss ich eine Pause haben. Aber es hat frisches Swanenbier an der Bar. Ja, es ist wieder voll. So ist es. Also, ich muss es noch füllen. Kalt ist noch nicht, aber es ist oben. Yeah! There's so much Gerne, ihr Eseli. Probieren die Brücke aus, hä, Monsun? Bist du der Erste? Bist du der Mutigste? Hä? Ja, komm hier schauen. that we need to make right with our dreams. We can try turning dark into light. So dream big. Toni hat die tolle Idee gehabt, wir könnten eine Brücke aus dieser Tür machen. Und recht hat er gehabt. Jetzt schauen wir mal, ob die Esel drüber kommen. Ja, kommen schauen. Wer weiss, oh, Sani ist die Erste. Sani ist die Erste. Wer weiß ja, Esel und Brücke sind nicht unbedingt die besten Freunde. Aber Sani, jetzt willkommen nicht an der Seite. Und da kommt Breeze. Ja. Und da auf dieser Seite haben die jetzt eine Weide. Wow. And aim high, and in time we just might make a whole load of dreams come true. Ja, aber der Monsun, der Schisser, getraut sich nicht. Ja, getraut sich nicht, der Monsun. Der Monsun geht ins Loch, aber anstatt die Brücke benutzen. Er getraut sich wirklich nicht. Jetzt steht er im Loch unten, anstatt drüber zu laufen. My dad's dunny doesn't flush. My dad's dunny doesn't flush. My dad's dunny, well, you might think it's funny, but my dad's dunny doesn't flush. Er hat es geschafft. Er hat es geschafft. Lass den Monsun galoppiert durch die Weide durch. Monsun, willkommen im Auenwäldli. Machst du gerade deinen eigenen Weg? Den Trampelpfad nimmst du nicht. Natürlich nicht, Monsun. Bravo, Monsun. Bravo. So. Jetzt haben wir eine neue Weide, die drei. Und da können wir nichts kaputt machen. Finde ich super. Yeah, my dad's dunny's full of dirt, but it's never activated, smelly red alert. Don't worry about the germs, cause they're eaten by the worms. Yeah, cause my dad's dunny's full of dirt. Yeah, my dad's dunny doesn't flush. My dad's dunny doesn't flush. Die Esel sind so gewunderig. Die wollen immer dabei sein. Egal was passiert. Die können viel lieber schauen, anstatt essen. Gell? Immer versichern, dass etwas so lässig ist. So schön, wie sie anhänglich sind. My dad's dunny, well, you might think it's funny, but my dad's dunny doesn't flush. My dad's dunny grows fruit trees, breaking down your business so there's no chance of disease.
flash. My dad's Danny, well, you might think it's funny, but my dad's Danny doesn't flash. Well, he never needs a plumber, cause the Dunny's never blocked. Fertilizer for the garden, well, the pile is always stocked. Just chuck some sawdust on your number ones and number twos, then sit back and admire all the water you don't use. Cause my dad's Dunny doesn't flush. My dad's Dunny doesn't flush. My dad's Dunny, well, you might think it's funny, but my dad's Dunny doesn't flush. I said my dad's Dunny doesn't flush. Yeah, my dad's Dunny doesn't flush. Ja, meine, ja. Gell? Das war jetzt unser Mittwoch gewesen, mit allem drum und dran. 2 Videos, umzäunet, Bier aufgetragen. Erzähl mir, was du gemacht hast am Morgen. Nein, Claudia hat noch eine Überraschung, aber das behalten sie noch für sich. Wir den Teufel nicht an die Wand malen. Und ja, so ist es. Jetzt gehen wir Feierabend machen und das englische Video aufladen. Und für all die, die es gemerkt haben und gesagt haben, du Colin, Mittwoch ist ja die Sommerszeit, nein, wie sagt man, Sommersolest, der längste Tag vom Jahr. Wollte ich sagen, nachträglich alles Gute zum der Sommersonnenwende oder wie man dem sagt. Genau, so ist es. Gute Nacht, Ladies, auch wenn es erst spät wird. Morgen wird es dann schon wieder kürzer. Habe ich vorher gesagt, ich mache Feierabend. Ich habe es euch erzählt. Ich muss ja noch, ich muss ja noch Wasser geben, Eier sammeln und so wie es aussieht oder anfühlt, kann es sein, dass es noch regnen hat. Richtig gut. Erst recht ein guter Grund zum Wasser geben, weil wenn es regnet, sollte man vorher unbedingt Wasser geben, damit der Boden ein bisschen mehr offen ist. If you think bigger is better, then you might want to think again. Cause if less is more, you can't ignore that small gets 10 out of 10. Habe ich gesagt, Feierabend. Scheiße. Zum Glück ist heute der längste Tag von Hellwisch. Der hellste, längste Tag. Oder so. Geissen sind uns heute Abend ausgebüxt. Sind uns heute Abend ausgebüxt. Es ist, glaube ich, das lange Gras und der Strom, der nicht so super leitet. Ja, und sie gehen natürlich in die Höhe, weil es heiß haben und es gewittert. Eigentlich sollte es auf der Alp sein, aber das ist ja eine von den Konsequenzen vom Ganzen, dass sie nicht auf der Alp sind. Ah ja, egal. Aber ja, Feierabend habe ich gesagt, denkst du, bis zum letzten Sonnenstrahl oder bis zum letzten Licht bin ich noch dran. Ich gehe es jetzt mal holen. Die Leute habe ich dabei, die Châtaigne und die Hoffnung habe ich im Herzen. Also darum kommt das schon gut. Feierabend habe ich gesagt. Ha! So jetzt eigentlich. Did you know the world around us is much more than one big thing? It's a lot of little things joined up together that make me wanna sing. 3 von 7 sind da. Freya und Ituna, Châtaigne sind da. Und wir haben jetzt im Schafstall über Nacht. In der Hoffnung, dass die anderen 4 da auch noch auftauchen und morgen gerade alle da sind. Und sonst müssen wir morgen, also wir stellen den Wecker auf das Tageslicht und gehen es dann holen, suchen. Morgen früh und wir sind mit der Châtaigne da, hören sie rufen. Und jetzt kommen die anderen schon wieder runter. Sie haben die Nacht auf den Felsen geschlafen und haben jetzt Châtaigne gehört rufen und kommen auch runter. Weil die haben gestern Abend nicht runterkommen. Und ich habe im Dunkeln sie nicht dazu bewegen. Ja. Bald
sind vereint. Gell, Jacqueline? Appreciate the small things, the small things. Appreciate the small. Appreciate the small things, the small things. Appreciate them all. Well, it's not the size that matters. Ich liebe es einfach da sitzen zwischendurch und zuschauen, wie es wächst. Wirklich Tag für Tag mehr Bohnen, die vorkommen. Schaut mal, da überall verschiedene Bohnen. Rundherum. Es wird mehr und mehr. Das sind Herdäpfel. Aber da, Bohnen, beim Eingang, da habe ich überlegt, vielleicht habe ich zu viel da gepflanzt. Aber ist egal, es soll wachsen, was wächst. Überall am Wachsen. Und da ist etwas im Keimen. Jeden Tag wächst etwas mehr. So schön. Well, it's not the size that matters. Does matter have a size at all? Jetzt fängt es an zu regnen. Aber jetzt, da, apropos Swales. Gestern Abend gegossen. Seht ihr da den Unterschied? Das bleibt eben schon. Aber eben, das habt ihr ja im Video gesehen. Und wenn ihr es noch nicht im Video gesehen habt, schaut jetzt da oben, oder ist es da, oder da, irgendwo, der Link dazu, was Swales wirklich ausmacht. Auch bei uns in Wallis. So gut! Mit dem, meine Kamera sieht langsam aus, als ob ich einen Heiligen hätte. Haha! Du, ich wollte einfach sagen, Thema Abundance, Thema Überschuss, Thema Abundance. Weißt du, was ich persönlich im Abundance habe? Und dafür bin ich schon immer dankbar gewesen. Weil das habe ich schon lange. Ist Zeit. Wenn ich etwas im Griff habe, dann ist Zeit. Weil ich meine, wie die Gandalf sagt, ich komme nicht rechtzeitig. Ich komme nicht pünktlich, aber ich komme genau rechtzeitig. Aber meistens bin ich sogar zu früh oder pünktlich. Weil Zeit habe ich in Abundance. Hey! So schön! Vor 2 Jahren haben wir standesamtlich geheiratet. Und jetzt sind wir hier Gacki-Blachen am Zusammenfalten. Wie sich so die Zeit wendet. Ein Aufstieg, gell? Genau. Danke, Claudia, fürs Helfen. Und danke, dass du mich geheiratet hast. It gets less and less till nothing's left, like a set of stacking dolls. Wunderschöne Menü und vor allem mega viel Vegans drauf. Herrlich. Ja. Wir gönnen uns, haben wir gesagt, auch wenn wir es uns nicht kennen, wir gönnen uns am Hochzeitstag ein gutes Mittagessen, gell Claudia? Definitiv, hä? So, 2-jähriger Hochzeitstag, das gönnen wir uns jetzt einfach, gell? Ja. So schön, sie sehen so strahlen. Claudia, wie lässig ist die Karte? Sehr cool, es hat mega viele vegane Sachen. Gell, schau mal, wie sie strahlt. Nicht, weil sie 2 Jahre verheiratet ist, sondern weil es eine vegane Karte gibt. Beides. From all the tiny little critters to all the good deeds you have done, they add up to something bigger, and then you get the hole-in-ones. Also, ich weiss nicht, ob ihr es gewusst habt, aber bevor Claudia und ich geheiratet haben und bevor wir unseren YouTube-Kanal Paradies in Dresden da gestartet haben wir schon Videos gemacht, gell? Ja, das ist es. Ja, wir haben, aber es war unser als Sam und Frau Gouvernantin gewesen. Ja. Und das sind Restaurant-Testen-Videos gewesen. Also wir haben nur 2 rausgebracht, eine Pilotfolge und ein Test vom Loose-Moose in Egg. Aber ja, schau mal, zeig mal. Jetzt kommt mal das Intro von Sam und die Gouvernantin. Jetzt, Frau Gouvernantin, oder Claudia, meine liebe Frau, ist, also Restaurant Soßkeller ist vielleicht nicht gerade küchentauglich. Nein, vielleicht nicht gerade das absolute Kinderrestaurant an erster Stelle.
Aber ich muss sagen, ich finde es total gut, weil es deckt alles ab. Also man kann sowohl Fleischliebhaber wie auch Fischliebhaber wie auch Vegetarier, Veganer daher bringen. Und es hat für alle etwas auf der Karte. Und ich glaube, das macht genau heutzutage ein gutes Restaurant aus. Ich bin absolut nicht gegen nur vegane Restaurants, überhaupt nicht. Aber es ist doch so, dass wenn man mit einem Grüppli oder so mit jemandem essen, ausser sind jetzt gerade beide Veganer, ja, aber sonst gehst du doch lieber so her, wo es ein bisschen für alle etwas dabei hat. Und das, finde ich, ist genau im Restaurant Schlosskeller. Und auch Dekoration, Atmosphäre, Aufmachung, Service, muss ich sagen, ist also top gewesen. Und Genau. wir sind bedient worden, ich glaube von der Chefin persönlich sind wir bedient worden. Übrigens, das ist das Team. Das ist das Team. Wir sind von der Chefin persönlich und was ich kann beurteilen, ihr Lächeln war Weltklasse gewesen. Sie war super freundlich, super zuvorkommend gewesen, super Service, super schönen Sitzplatz haben wir gehabt. Danke vielmals, dass das alles so gut geklappt hat. Und ja, ich würde sagen 10 von 10. Ich würde auch sagen, weil Hey. es hat auch sehr viele kleine Details, wo man merkt, die Liebe zum Detail. Und ich finde, das ist auch etwas, was einfach noch das Ganze noch abrundet. Genau, 10 von 10, kückentauglich, hin oder her. Es ist einfach ein Weltklasse-Restaurant. Restaurant Schlosskeller in Brig, Genau. sehr empfehlenswert. Super. Danke vielmals für den feinen Mittag. Ja. Und danke, dass du meine Frau bist seit 2 Jahren. Trotz allem. So appreciate the small things, the small things, appreciate the small. Salut zusammen. Ja, bei mir ist Freitag jetzt am Nachmittag. Der Colin ist auf den Markt gegangen und nach unserem wunderbaren feinen Mittagessen. Und ja, wir haben euch ja schon gezeigt, wie hoch alles gewachsen ist bei uns und wie grün alles ist, trotzdem, dass es so trocken ist. Und das ist natürlich wunderschön, aber es hat ehrlich gesagt auch in dem Sinne einen Nachteil. Und zwar, dass der Zaun, also unsere Weidezäune, unsere Stromzäune, eigentlich nicht mehr gut leiten, weil es einfach zu viel hat, was ableitet. Also alles, was zum Boden auswächst und mit der Erde verbunden ist. Und ja, wie soll ich sagen, an den Zaun herkommt, tut natürlich den Strom verringern. Und das ist ein bisschen eine Herausforderung, die wir momentan gerade haben. Weil es hat einfach zu wenig Strom auf dem Zaun drauf und die Geissen haben total den Respekt verloren vor dem Zaun. Das heisst, wenn sie das Gefühl haben, da hat es doch etwas Besseres, dann schmeißen sie einfach den Zaun um und gehen einfach durch. Ja, und darum habe ich beschlossen, wir haben ja so eine wunderbare Sense. Ich habe zwar ehrlich gesagt noch nie in meinem Leben Sense in der Hand gehabt und auch noch nie gesenset, aber ich nehme jetzt gerade den Weg hinterher zu den Geissen, der ja auch so hoch gewachsen ist als mein Übungsweg. Es hat schon ein bisschen funktioniert. Ich kann jetzt schon mal besser durchlaufen. Ich gehe hinterher, hoffe natürlich einerseits, dass sie da sind und dass ich sie nicht wieder muss, irgendwo zusammensuchen muss. Und das andere ist, dass ich kann wirklich am Zaun entlang mit den Sensoren das alles ein bisschen zurücknehmen kann, dass wir eigentlich dann den Zaun immer schön abgesenseten, schön flachen Stück aufstellen. Ja, das ist der Plan für heute Nachmittag. Mal schauen, ob es klappt. Da sehen wir, da ist schon meine Teststrecke. Da sieht man jetzt also schon wieder ein bisschen den Weg durch. Ja, da ist meine wunderbare Sense. Mit der gehe ich jetzt einfach mal weiter. Ich kann es natürlich nicht filmen, wenn ich am Sense bin, weil ich brauche beide Hände. Aber es klappt nicht schlecht. Jemand hat mir gesagt, man muss einfach den richtigen Schwung haben. Das probiere ich jetzt einfach einmal. Ja, wie ihr seht, liegt da hinter mir einiges. Also es klappt nicht schlecht. Habe ich mal in der Ferien Golf spielen ausprobiert. Von dem her habe ich gedacht, klappt das vielleicht mit dem Schwung, wer weiß. Falls du mir also noch nützliche Tipps oder irgendetwas hast, dann bin ich natürlich mega froh. Gibst mir die. Ich probiere es jetzt einfach mal weiter. Schauen mal, wie es rauskommt. Aber ja, du, manchmal musst du Sachen ausprobieren, die du noch nie gemacht hast. Und das ist jetzt wieder mal so ein Moment. Also ganz ehrlich, ja natürlich, die Geissen sind weg, oder? Ist ja klar. Während wir schön am Mittagessen waren und so, sind natürlich ein paar Stunden weg gewesen. Keine Ahnung, wo sie sind, ich höre auch keine Glöckchen. Das heisst, ich muss jetzt das ganze Gelände und überall anfangen ablaufen auf der Suche nach den Geissen. Ich muss ganz ehrlich sagen, eigentlich schießt es mich ziemlich an.
Aber ja nun, das gehört jetzt dazu. Ich habe jetzt Verantwortung für die Tiere und jetzt muss ich das halt machen, ob es mir passt oder nicht. So, ich habe es glaube ich schon erwähnt, ich bin also ziemlich genervt von der Situation und ja. Ich bin aber auch ziemlich pragmatisch manchmal unterwegs und ich habe jetzt einfach etwas gemacht und das ist einfach ein Bereich, wo ich sie nachher einfach rein tun, falls ich sie überhaupt finde. Das heisst, ich gehe jetzt nachher auf den Weg los, ich habe jetzt aber zuerst etwas vorbereitet, weil wenn ich sie finde, dann weiss ich auch nicht genau, was machen, weil wieder zurück auf die Weide nützt ehrlich gesagt nichts, weil 10 Minuten später sind sie wahrscheinlich wieder weg, weil wie gesagt, die Zaun hat überhaupt keinen Strom drauf, nichts. Ich habe jetzt etwas gemacht, ich weiss zwar nicht, ob es etwas bringt, aber ich zeige es euch jetzt einmal. Ja, und zwar habe ich hier jetzt den Bereich, den wir eingezäunt haben, wo es nicht durchkommt, wo zum Bio zugehört, habe ich jetzt einfach mal mit Pfosten gemacht, zugemacht. Ich habe eine ganze Rolle, die ich hatte, habe ich einfach mal hergetan, alles verwendet, sicher mal jede Litzen durchgezogen, dann habe ich noch Kreuz rein gemacht und habe den Rest einfach noch oben durch. Ja, keine Ahnung. Ich habe mich ein bisschen schlau gemacht und habe gelesen, dass der Stromgleis muss eigentlich nicht geschlossen sein. Von dem her, es kann auch eine gerade Strecke sein. Das habe ich jetzt einmal gemacht. Ich habe aber auch gelesen, dass man keine Knöpfe und nichts machen und so. Also von dem her keine Ahnung, ob es etwas nützt oder nicht. Ja, wir haben einen zweiten Stromkasten. Der ist von der Eselweide, ist aber momentan gerade nicht in Betrieb. Ja, jetzt hole ich den mal und schliesse mal an. Aber ehrlich gesagt, ich probiere dann nicht aus, ob es funktioniert oder nicht, weil ich habe nicht lange noch Lust auf einen Stromschlag. Und ja, sobald ich angeschlossen habe, alles in Betrieb ist, alles fertig ist, gehe ich auf die Suche nach diesen Geissen. Ja, wer sucht, der findet, gell, ihr Schönen? Ha? Habe ich euch alle hier gefunden? Ja, 2 schon angeleint, gell? Dann machen wir jetzt schön uns alle auf den Weg heim. Ha? Gell? Los! Just appreciate the small things, appreciate them all. Granules of sand make up the beach, beetles and ants, there's more than one each. Think of the littlest thing you can fathom. Is it a molecule or an atom or maybe a quark? What the? So, ganz ehrlich, es war jetzt Abend am 9 Uhr schon. Irgendwie am, ich weiß auch nicht wann. Am 4 Uhr oder so habe ich angefangen und ja, ich habe jetzt alle Geissen eingesammelt, bin mit allen runter. Ich habe sie natürlich zuerst in ihre schönen Plätze getan, die ich gemacht habe, aber kannst du dir vorstellen, innerhalb von 2 Minuten sind natürlich die Kleinen alle schon ausgebrochen. Gell? Gell, Schakti? Ja, du Feine. Ja, und die Grossen natürlich nicht können, Gott sei Dank. Die haben lange Hörner. Freya hat es natürlich trotzdem geschafft. Das heisst, ich habe nur noch die 3 grossen Erwachsenen drin ohne Freya. Die 3 Kleinen inklusive Freya sind schon wieder draußen gewesen. Ja, gut. Plan B habe ich halt die Esel, die sind zwar schon in ihrem Stall gewesen, die haben schon 4 Abend gemacht. Habe ich sie noch mal rausgelockt, sind rausgekommen und dann habe ich die Geissen wieder alle eingesammelt und habe jetzt die Geissen in den Eselstall tun und die Esel jetzt halt einfach in den Teil, den ich für die Geissen vorgesehen habe. Ich hoffe, Breeze reisst jetzt nicht alles ein und wenn auch, ist nicht so tragisch, weil die Esel hauen nicht ab. Die Geissen gehen halt immer aufwärts, gell? Die kannst du irgendwo zusammensuchen. Die Esel bleiben wenigstens auf dem Land, ja. Aber ich muss sagen, ich bin jetzt ziemlich fertig. Seht ihr es? Die Esel sind ein bisschen beleidigt, weil sie jetzt da bleiben müssen. Aber ja, nur Zähne finde es nicht ganz so schlimm. Sie hat sich jetzt zurückgezogen, um zu fressen. Und Sohn steht immer noch vor dem Tor und findet, hey, lass mich in meinen Stall. Aber ja, nun, jetzt sind halt Geissen dort. Jetzt müssen sie halt für eine Nacht draußen bleiben. So ist es. Aber ja. Ich bin jetzt auf jeden Fall kaputt und fix und fertig. Und bin froh, habe ich jetzt einigermaßen Feierabend. Appreciate the small things, appreciate the small. Yeah, just appreciate the small things, Morgenstunde hat Gold im Mund und darum bin ich schon seit dem 6
sind unterwegs am Wasser, am Blumengießen. Ja, weil heute Nachmittag ich Auftritt mit dem Sam auf die 3. Jetzt darf ich am Morgen um 8 Uhr schnell auf den Markt im Brick. Weil der David, der liebt sich, ganz ein guter Typ, habe ich gern. Der lernt mir seinen Trimmer aus. So einen richtig guten Trimmer, weil ich habe meinen anderen Trimmer, den ich gesehen habe vor ein paar Wochen, den 100 Franken, den habe ich kaputt gemacht. Weil eben, ich muss jetzt alles dort, wo ich Zäune aufzäune, für die Weide, für die Geissen, muss ich vorher strimmern, damit es nicht ins Gras hineinliegt. Halt noch mehr Arbeit, aber nur, da ich keinen Balken mehr habe zum Mähen, kann ich es nicht mehr, also egal. Ja, und deswegen gehe ich Strimmer holen, dann komme ich zurück, fange an zu strimmern, weil um 2 muss ich, oder halb 2 muss ich schon wieder gehen für den Sam seinen Auftritt in Natisch. Dann komme ich zurück, nochmal strimmern, morgen strimmern und dann kann ich es am Montag wieder zurückgeben, oder Dienstag, weil der braucht es ja auch wieder zum Arbeiten. Das ist nur schnell ausgelehnt. Ja, und dann können die Geissen wieder auf die Weidesel, können wieder im Bumsmuse und gut ist dann wieder. Aber ja, Zwischenzeit muss ich schnell Gas geben. Beim Windflugelgiessen bewässern habe ich gemerkt, ich glaube, da kommen die ersten Pilze durch. Ich glaube, da sind die ersten Pilze am Wachsen. Etienne, wenn du am Schauen bist, kannst du mir das bestätigen, gell? Das sind die ersten Pilze, die am Wachsen sind. Haha, so gut. So, 8 Uhr morgen, ich bin zu Brick. Sag ich mal, ich habe einen Trimmer, ich habe einen Tank voll Benzin, ich habe 3 Hündchen, ich habe mein Velo. Und jetzt ist die Challenge, ich esse die Reste auf mit allem, gleichzeitig, ohne kaputt zu gehen. Hey. So, aber das schaffen wir. Ich bin nämlich ganz fest ein Gläubiger, wenn es darum geht, was ich alles leisten kann. Boah, ziemlich viel. Ich weiß es. Ich schaffe das. So, bis dann haben wir es geschafft. Der schwierige Teil ist vorbei. Jetzt müssen wir einfach nur noch den Hügel drauf. 20 ab 9. Ich bin daheim. Nicht schlecht. The small things, appreciate the small. Ja, also nachdem die Geissen jetzt eine Nacht im Stall verbracht haben, seit sie gestern Retour geholt haben, habe ich jetzt heute die Zäune neu aufgestellt. Ich bin vorher überall mit den Sensen durch. Ich habe jetzt extra auch wieder einen Teil genommen, der am Wanderweg entlang ist. Einfach zum auch ein bisschen sparen, weil dort ist schon getrimmert. Und den Rest habe ich mit den Sensen rausgeschnitten, bevor ich sie hergetan habe. Und jetzt sind sie da drinnen. Sie sind mega froh, dass sie wieder draußen sein können und wieder Fisch und Sträucher und Gras und weiss ich was alles fressen. Und die Esel sind froh, dass sie wieder in den Eselstall können. Ja, so ist es. So haben alle wieder ihr Ding. Da können wir in Ruhe schauen. Und jetzt müssen wir einfach, bevor wir die Zäune aufstellen, vorher mit den Sensen durchgehen. Oder mit dem Trimmer oder mit was auch immer. Und parat machen. Und dann den Zaun spannen und dann haben wir auch wieder Strom drauf. Did you ever think that weed could be something you can eat? Let me tell you about some eating weeds I know. You can munch them all day long while you're singing this weed song, cause they're growing almost everywhere you go. So, ich liege jetzt im Bett und will noch einfach noch eins sagen heute Abend. Ich habe so einen schönen Tag im Drachenhaus. Zuerst mal als Sam am Auftreten und dann als Colin habe ich einen persönlichen Traum erfüllt und durfte auf der Bühne beim Jam Session Patience singen mit dem Alois. Ich habe so Freude. Ich habe so richtig Freude und ich habe so richtig schöne, gute Leute kennengelernt im Drachenhaus heute Nachmittag. Alle, die da sind, seid gegrüßt. Ihr seid coole Leute. Danke vielmals für einen wunderschönen Tag.
Und weißt du, was mich persönlich auch noch sehr... Ja, das ist Party für mich. Es war ein wunderschöner Tag. I've Danke been vielmals. known to succumb to nasturtium, root of dandelion drying for my teeth. I'm gonna pluck myself some chickweed and sprinkle it with liquid. Monsoon, I'll come even out. eat some seaweed if I'm living by the sea. Now, did you ever think that weed could be something you can eat? Nice. Let me tell you about some eating weeds I know. Yeah, you can munch them all day long while you're singing this weed song, 'cause they're growing almost everywhere you go. Now, nothing makes me whistle like a salad with milk thistle. Rockin' roller, Coca-Cola in the lawn. Yeah, I ramble in the brambles, leaning over for the clover. If I lived with you, your weeds would be all gone. And when it's wetter, you can better cook me up some stinging nettle. It goes better with some feta and a pie. That's right. Or else I may just settle for some sorrel or some fennel. Come on, why don't you just give them all a try? Hey, es ist Sonntagmorgen. Claudia hat mich heute Morgen ausschlafen lassen, weil ich glaube, ich habe es auch gebraucht, weil in den letzten Tagen bin ich wieder mal ein bisschen zu viel hässlich gewesen. Und auch habe mich ein bisschen mit der ganzen Situation überfordert gefühlt, muss ich ganz ehrlich sagen, es war ein bisschen viel gewesen. Gestern aber hat es so gut getan, mit dem Sam unterwegs zu sein und wieder so viele gute Leute kennenzulernen. Weil es gibt einen Haufen Situationen, wo wir schon wieder nicht darüber reden. Aber eins wird jetzt mit euch darüber reden. Der Monsoon hat gesagt heute Morgen, wo ist der Colin, und ist mich jetzt im puren wieder holen gekommen. Gell? Die Tür war offen, der Monsoon ist gekommen, klopfen an der Tür. Gell, Monsoon? Du hast mich gesehen heute Morgen. Ja, also ich bin verwacht mit der Begrüßung von der Esel, wie sie gefunden haben. Colin, wir haben ihn noch nicht gesehen. Es ist ja nämlich jetzt eben auch schon 10 Uhr am Morgen. Und ja, darum, so ist schön. He? Das ist ein so Aufstehen am Morgen, am Sonntag. Begrüßt werden von seinen Esel, die sie einen begrüßen. Aber eben, das ist auch ein Grund. Das ist ein Zeichen dafür, dass die Esel bereit sind, um mit uns zusammen zu arbeiten, um mit mir zusammen zu arbeiten. Und ja, die wollen lernen, die wollen arbeiten. Also nochmal, schaut doch mal im Keller, haben Sie so einen Bastzattel, haben Sie Kreis. Gut, dann wir werden eine weitere Lösung finden, aber wir werden es schaffen. Wir werden zu allem eine Lösung finden, weil aufgeben ist keine Option. Hey, wir machen unseren Weg. Claudia und ich, wir haben unsere Pläne, wir haben unsere Kritik, wir haben unsere Differenzen. Aber aufgeben, hey, wir sind all in. Was wollen wir da noch aufgeben? Gell, Claudia? Nein, definitiv gar nicht. Aber es kommen gute Sachen. Immer wieder von Neuem. Ich habe so gute Leute kennengelernt. Und ich habe so gute Leute als Freunde. Katie, du hast recht, der Sturm ist immer am heftigsten. Aber wenn man den Sturm überlebt hat, so ist es. Ja, wir laufen los. Wir sagen Tom, schönen Sonntag, danke fürs Schauen. Danke fürs Liken, Abonnieren, Teilen und bis bald. Bis dann, ciao zusammen, bis nächste Woche. You can eat. Let me tell you about some eating weeds I know. Yeah, you can munch them all day long.